Herzlich willkommen zum Blumentipp der Woche. Jetzt beginnt ja wieder die Zeit, wo man Balkon und Terrasse wieder mit viel Blühendem und Grünem ausstattet. Die Auswahl an Pflanzen ist riesig. Um Ihnen diese Auswahl ein wenig zu erleichtern, habe ich Ihnen 4 Pflanzvorschläge für Balkon und Terrasse vorbereitet. Mein erster Vorschlag heißt Blatt und Blüte. Man kombiniert Blühpflanzen mit Pflanzen mit einer schönen Blattfärbung. Wie hier, diese Sternbetonie Queen of Heart wird kombiniert mit einer Süßkartoffel mit einem wunderschönen dunkelfärbigen Laub. Auf die linke Seite kommt die Balkonblume des Jahres 2018, das Golden Girl. Mein zweiter Vorschlag, Blüte und Blatt für den Balkon, wäre diese Neuheit der Petunie Nachthimmel, kombiniert mit diesem Zitronengelb des Helligrüsums und dem Klassiker bei den Balkonblumen, eine pinkfarbene Pelargonie. Beide Kieselbepflanzungen für einen kurz- bis mittelhängenden Wuchs. Auch für die Terrasse habe ich Ihnen was vorbereitet. Dieser Vorschlag heißt Blüte und Duft. Ein Margeritenbäumchen in dem Trog, in die Ecken Zitronenthymian, scheint jetzt die Sonne, geht der Wind oder man streicht mit der Hand drüber, entsteht ein herrlicher Sommerduft. Mein letzter Vorschlag heißt Blüte und Frucht. Auch für die Terrasse geeignet, links und rechts 2 wunderschön blühende Hortensien, in die Mitte eine Heidelbeere. Diese Heidelbeere ist übrigens eine Neuheit, die kann man 2-mal im Jahr beernten. Diese Bepflanzung braucht eine saure Erde, eine Spezialerde für den guten Wuchs. Ich hoffe, meine Vorschläge gefallen Ihnen. Sie probieren das eine oder das andere aus. Auf jeden Fall wünsche ich Ihnen dazu ein gutes Gelingen.